Die Angel zuckt, die Rute bebt, doch leicht fährt sie heraus. Ihr Eigensinn genixen, gebt dem Fischer keinen Schmaus. Was frommet ihm sein kluger Sinn, die Fische baumeln spottend hin. Er steht am Ufer fest gebannt, kann nicht ins Wasser, ihn hält das Land. Die glatte Fläche kräuselt sich, vom Schuppenvolk bewegt, das seine Glieder wonniglich in sichern Fluten regt. Forellen zappeln hin und her, doch bleibt des Fischers angellehr. Sie fühlen, was die Freiheit ist. Fruchtlos ist Fischers alte List. Die Erde ist gewaltig schön, doch sicher ist sie nicht. Es senden Stürme, eises Höhen, der Hagel und der Frost zerbricht mit einem Schlage, einem Druck, das goldne Korn, der Rosenschmuck, den Fischlein unterm weichen Dach. Kein Sturm folgt ihnen vom Lande nach.